Das ist ein Hinzuherflüssen für Erzungs- und Fels auf der Hauptstadt. Ich freue mich mächtig über viel weiß-graues, den wilden Gälder zu genennen. Servus, Rundfels, Südkirche! Hören Sie mal, meine Damen und Herren, welch der Unterstützer unseres Grün wartet. Schön, dass ihr da seid. Servus, Rundfels, Südkirche! Und wir müssen sagen, im Südkirchen dieser ersten Schlagstauber für Ausbrüttemberg von Franzi, neue Töttinger Besuch, und dann werden wir sagen, die Mannschaftsabschlager ist jetzt auf der Hauptstadt.